Jo, Vorbereitungsphase, making of. Ich bin Garon, der Typ da hinten, Butcher, und wir drehen heute das Video Hände in die Luft. Los geht's. Hebt die Hände in die Luft, ich weiß genau, ihr könnt schweben. Hebt die Hände in die Luft, lass uns was Großes bewegen. Hebt die Hände in die Luft, hebt die Hände in die Luft, hebt die Hände in die Luft. Habt also, erst die Kamera laufen lassen und dann den Ton anmachen, ihr müsst euch absprechen. Okay. Und einfach laufen lassen. Eins, zwei, drei. Ja, fürs Making-off, wir sind jetzt hier beim Dreh. Hebt die Hände in die Luft, ich weiß genau, ihr könnt schweben. Hebt die Hände in die Luft, das ist groß für B. Hebt die Hände in die Luft, hebt die Hände in die Luft, hebt die Hände in die Luft. Los geht's, du bist jung, hast kein Arbeit, kein Mensch, kein Kronst, du hast gelernt, du hast noch einen Nogen was lov. Halt den Ton, der ist ein bisschen. Halt den Ton. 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 Hey, was geht? Halt den Ton. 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 Du musst die Bütter fahren. Nee, nee, ich fahr tiefer. Aber man merkt, die nehmen dich nicht ernst. Die lachen über meine karierten Unterhosen. Mach mal die eine auf. Fahr mal nochmal lang. Vorsicht, Alter, ich muss da hoch. Nein, ich hab nie gefüllt. Ja, nochmal Runde. Wir sind jetzt hier irgendwo am Skaterpark. Irgendwer macht hier gerade irgendwas mit dem Laptop. Keiner geht wohl auf die Reihe. Genau, gehen wir hinter der Kamera. Aber wir hoffen ja, dass wir es schaffen, bevor es anfängt zu regnen. Das ist ganz schön eklig, dass es so dein Schlück hat. Das ist nach Regen aus. Ja, Mann, deine Unterhose. Meine Unterhose, Mann. Soll ich meine Unterhose, kannst du nicht leisten Unterhosen oder was? Die karierte Scheiße hat früher mein Opa hätte waren. Lass karierte Unterhosen in Ruhe. Wirklich mal. Echt mal. Ich möchte die karierte Unterhosen. Ey. Klar, Mann. Halt drauf. Scare schon wieder am Fressen. Scare unser... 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 Ja. Mögenschweiß. Aus Teltow. Sammonellen for life. Bei dem Garon off the couch wollten wir einen Beat basteln, weil ich auch anfangen wollte. Und da kam es einfach mal zu dem Hände in die Luft, den Beat zu nehmen. Weil er auch ziemlich passte ins Bild. Und... Wie viel ist das Thema? Dass die Leute was für ein Thema zu machen. Ja, was bewegen. Was würde ich gerade machen. Und so. Sind wir hier in der Starnsdorf gekommen. Der Scare, der hier kommen wollte, ist jetzt auch endlich da, Alter. Nach drei Stunden Verspätung, Alter. Und du hör auf hier mit deinem Häschen. Mit deinem hier rücken rumzufuchteln, Mann. Ja, also der Track ist echt gut, Garon. Das ist echt top, Alter. Und ja. Immer schön angehen. Dafür, dass er noch da war, schneiden wir ihn mit rein. Scare, bitte einmal in die Kamera gucken. Zuhause, Mutti. Du hast Glück, jetzt bist du im Video dabei. Wärst du fünf Minuten später gekommen. Zu spät. Mann, ich bin aus Berlin Helfer. Das war cool, ehrlich gesagt. Hast du gehört, Horas Copkiller T-Shirt gibt es nicht. Weil sonst haben es ja alle. Das hat nur Ecke. Ich hab so einen Top-Late-Dicker. Geil. Sehr geil. Hebt die Hände in die Luft, ich weiß genau, ihr könnt schweben. Hebt die Hände in die Luft, lass uns was Großes bewegen. Hebt die Hände in die Luft. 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 Los geht's. Ey, du bist jung, hast keine Arbeit, keine Mensch, dem du traust. Du hast gelernt, du wirst verarscht, wenn du an irgendwas glaubst. Du glaubst allein zu sein mit dir und deshalb schließt du dich ein. Verbringst du Stunden mit dir selber und sei ehrlich, du weinst. Langsam wird es halt täglich, du fragst dich wann hört das auf. Spürst die Blicke im Nacken, doch niemand sagt etwas laut. Ich helf dir auf. Brech mir die Hand, komm los geht's. Lass uns dir zeigen, dass du da bist und jawohl, dass du lebst. Dass du nicht einer bist von vielen, sondern eine eigene Person. Du brauchst kein Teil einer Gang sein, um den Jackpot zu holen. Lass mich dir helfen, du steh auf und wenn es Deutschland gefällt, sorgst du vielleicht morgen für ne bessere Welt. Hebt die Hände in die Luft. Ich weiß genau, ihr könnt schweben. Hebt die Hände in die Luft. Lass uns was Großes bewegen. Hebt die Hände in die Luft. Hebt die Hände in die Luft. Hebt die Hände in die Luft. Los geht's. Hebt die Hände in die Luft. Ich weiß genau, ihr könnt schweben. Hebt die Hände in die Luft. Lass uns was Großes bewegen. Hebt die Hände in die Luft. Hebt die Hände in die Luft. Los geht's, nicht jeder kann ein Rapper sein Manchen fehlt der Beat im Blut, kein Grund zur Sorge Jeder Mensch kann irgendwas gut, wenn man sich zusammen tut Stehen die Chancen gar nicht schlecht, jeder will der Beste sein Zusammen die Besten wär gerecht, lass uns gemeinsam etwas Großes bewegen Ende hoch für den Erfolg, ich weiß genau, ihr könnt schweben Habt keine Angst vor dem Fall, in jedem Kopf steckt ein Genie Wir werden nicht jünger, sondern älter, also jetzt oder nie Nimm's in die Hand, gib dir nen Ruck, los komm, wir packen es an Du wirst nicht glauben, was die Finde dieser Mensch alles kann Wer dir sagt, es wäre anders, hat ganz einfach gelogen Na los, komm, wir nehmen den Fasch und nach oben Los geht's, hebt die Hände in die Luft, ich weiß genau, ihr könnt schweben Hebt die Hände in die Luft, lass uns was Großes bewegen Hebt die Hände in die Luft, hebt die Hände in die Luft Hebt die Hände in die Luft Los geht's Hebt die Hände in die Luft, ich weiß genau, ihr könnt schweben Hebt die Hände in die Luft, lass uns was Großes bewegen Hebt die Hände in die Luft, hebt die Hände in die Luft Hebt die Hände in die Luft Los geht's, heb die Hände in die Luft, ich weiß genau, ihr könnt schweben Heb die Hände in die Luft, lass uns was Großes bewegen Heb die Hände in die Luft, heb die Hände in die Luft, heb die Hände in die Luft Los geht's